Du musst ihm die knachen! Und spiegeln dir! Jetzt leidest du! Du musst mich in den selben Käfig wie diese Narren, dann prügel ich sie in die Freiheit! Brog! Ich töte dich! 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 Du bist mein! Ich töte dich! Ich töte dich! Nun, das verändert natürlich alles. Hätte ich gewusst, du kommst zurück, hätte ich dir mehr als nur eine Narbe zugefügt. Ich hab dich schon einmal daran gehittert. Ich kenne diesen Trick. Das hat sie dich nicht!